In ein gerolltes Weinblatt möchte ich kriechen, Sein Mürbis sterben knistern hören, Um in Spinnenfasern lässig hinzusiechen, Einer Wespe brüchigen Gebrumm. Der rote Schimmer dieser dünnen Hülle, Er glühte im Oktober tierfell warm, Es flüsterte der Wind wie späte Grille, Verwirrte launig einen Mückenschwamm. Ich summte dort und schaute auch das Rechte, Wie zittrig und verstört die Spinne näht, Und wie im zartverästeten Geflechte, Der Blätteradern schon kein Saft mehr geht. Untertitelung des ZDF, 2016